Frauen, wir lieben euch. Weil ihr immer an unserer Seite steht. Weil ihr das Unmögliche möglich macht. Weil wir bei euch so sein dürfen, wie wir sind. Weil ihr uns den Rhythmus vorgibt. Weil ihr immer da seid, wenn wir euch brauchen. Weil wir bei euch zur Ruhe finden. Weil wir euch voll und ganz vertrauen können. Nur schade, dass man euch kein Bier trinken kann. Aber irgendwas ist ja immer. Ja, das ist ja immer.